Ständig haben die hier Namen von amerikanischen Generälen oder bla bla als Straßennamen. Überall stehen Schilder, die irgendwelchen amerikanischen Soldaten ehren, die im Zweiten Weltkrieg gekämpft haben. Aber kein Schwanz spricht hier Englisch. Boah, das ist echt traurig. So, und frei nach der Devise einfach nett fragen, auch wenn es mit Händen und Füßen und Google Translate ist, habe ich heute ein Nachtlager hier unter ein paar Apfelbäumen gefunden, konnte mein Tarp hier aufstellen bei einem netten Herrn, der gerade mit dem Kercher seinen Eingang gemacht hat, habe ich einfach mal nachgefragt und hier habe ich mich jetzt aufgebaut.